Die Russen kommen! Die Russen! Die Russen! Ah, ich bin nicht mehr in Stimmung. Oh yes! So, wir spielen Drunk or Dead. Ja, das Ziel ist es eigentlich nur zu überleben und der Überlebenssaft ist diesmal nicht euer Blut, sondern... Ja, Alkohol. Und wir gehen jetzt gleich mal hier rein. In den Saloon, der momentan vorhanden ist. Gleich mal gucken. Los geht's! Ja, gut zu wissen! Trink! Drink faster! Zombies are coming! Alles klar! Ich trink mal! Salud! Salud! Trink ruhig! Hier kommt schon der Erste! Und der Zweite! Sieht gut aus! Hopp! Shot! Headshot! Shot! Headshot! Nein! Nein! Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs... Hat nicht gereicht! Na ja egal! Die Russen kommen! Die Russen kommen! Die Russen! Die Russen! Die Russen! ja! Ja, ja... Ja! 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 ceiling! Moment, ich probier mal was aus. Der Pegel ist gleich leer. Saufen bis zur Sparte. Ich seh schon, der Erste kommt hier. Der will was. Bist du Bier mitgebracht? Bin ich. Und die Beine. Der Kopf. Alles klar. So, das geht hoch. Boom, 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 boom. Oh yeah. So, nachladen bis nachgeraden. Ich muss mich auch kurz nachladen. Auffrischen. Hopp, fang mal kurz. Genau, genau, genau. So geht das. Niemand mehr? Alles klar. Shot, baby. Und für dich gibt es auch einen. Für dich auch. Und für dich auch. Und für dich auch. Alles klar. Oh, hier ist jemand, der ist nicht eingeladen. Alles klar. Ja. So. Ja, ich fühl mich gut. Wie fühlt ihr euch? Party on? Ha? Party on? Party on? Party on? Die Partierer? Ha? Ja. Hier. Na komm. Nicht alle auf einmal. Na komm. Ja. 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 Ich glaube, ich bin wirklich am träumen. Gibt es doch gar nicht. Wir sehen uns später. Spät. Bleib genau so stehen. Genau so. Ich trinke mich noch ein bisschen voll. Promille. Und äh. Ja. Was? Nur 2,7 Promille? Nee. Oh Mann, diese Musik kommt doch nicht. Musik brauche ich jetzt nicht. Ich trinke jetzt erst mal ein paar Schluck hier. Gut. Bam. Nächster. Bis jetzt geht ja alles gut. Ne? Solange du aufführst, bin ich zufrieden, Baby. Oh Mann, oh Mann. Ich bin so voll. Ich sehe die Zombies gar nicht mehr richtig. Okay. One shot. Two shot. Three shot. Four shot. Und ein Trink für mich. Und so weiter. Und so fort. Und schon wieder. Papapam. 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 So. Und wieder ein Trink für mich. Trink für mich, das ist so schön. Ich bin so besoffen. Das interessiert mich gar nicht mehr, ob ich sterbe oder nicht. Ich bin so brei. Und wieder ein Trink für mich. Und wieder ein Trink für mich. Das ist alles gut. Ein Trink für mich. Ein Trink für mich. Ein Trink für mich. Oh Mann. Und jetzt mache ich es relativ gut. So, noch ein Shot, noch ein Shot. Zigarette für mich. Ich bück sie dir ins Gesicht, du Penner, du Penner, du Penner, du Penner, du Penner, du Penner. Ja, wir sind hier, wir sind hier. Ja, so geht das. Die ziehen voll rein, die Dinger. Oh oh. So, noch ein Ding hier. Jetzt kommen die Russen wieder. So, noch ein Schluck. Habt ihr genug? Genug? Für jeder was da. Für jeden. Für dich. Für dich. Für dich auch. So. Komm, komm, komm. So, alles klar, alles klar. Wir sind cool, wir sind cool. So, ein bisschen Wein hier. Moment. Noch mehr Wein. Ja, da geht's schon hoch. Ich sehe schon, was hoch geht. Oh ne, wenn ich Wein trinke, dann kommen die Franzosen. Oh... Oh ne. Oh ne, dieser ist ein bisschen. Oh ne, dieser ist gar nicht so gut. Oh ne, dieser ist doch mal klar. Oh ne, dieser ist auch gar nicht so gut. Oh ne. Ich mach die Russen lieber. Was haben wir sonst noch? Alles cool bei dir? Ich mach die Tür. Einmal unten drüben. Ja, ist klar. Bleib zurück. Du hast dein Bier bestellt. Oh Mann. Halt, hol ich gleich rutschen. Alter. Wir haben so viele Besuche, das gibt es ja nicht. Nachverladen. Oh ja. Russen. Russen. Moment. Ich bin ja voll zu weit. Okay, das war das was. Mann, oh Mann, oh Mann. Hey. Wake up. You ran off to earth again this night. Haven't you? Was heißt denn das? Ich bin so in der Erde weggelaufen. Bin ich im Himmel? Also wenn ich im Himmel bin, dann sieht es gar nicht so schlecht aus. Wasserfall mit Jacky. Klavier, eine Gitarre. Ja. Ja. Einen gespritzten. Und noch ein Jacky und tadaaa. Ja, gut. Ich würde mal sagen, das war's. Das war Drunk or Die. 2. Ja. Und äh. Was habe ich hier? 4,8 Promille. Also fast 4,5 Promille. Mhm. Ich bin echt besoffen. Das sehe ich jetzt auch. Also. Bis zum nächsten Mal. Thanks, VR. Bye. Ah. Mua. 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 Drunken master. Drunken master. Zuck. Bye.